Okay, hallo Leute, das ist ein liebes Lied an Steven Gaming LP. Hallo, mein Schatz, ich liebe dich, du bist der Einzige für mich. Die anderen finde ich alle doof. Deswegen mache ich dir den Hof, du bist so anders. Ganz speziell, merkst du was immer schnell. Jetzt zieh dich aus und leg dich hin. Ab hier weiß ich den Text nicht mehr, aber ich singe hier weiter. Frauen sind Schweine, traue ihnen nicht, mein Kind. Sie wollen alle nur das eine, weil Frauen nun mal so sind. Eine Frau fühlt sich erst dann als Frau, wenn er, wenn sie es dir besorgen kann. Sie lügt dafür, dass sich die Balken kriegen, nur um dich ins Bett zu kriegen. Und dann am nächsten Morgen weiß sie nicht einmal mehr, wie du heißt. Rücksichtslos und ungehemmt. Gefühle sind ihm völlig fremd. Und deswegen wollte ich dich fragen, ob du eventuell mal gedacht hast, dran schwul zu werden. Pfff. User request Talkpower. War's das? Ja, das war's. Ja, ist ja halt ein bisschen gelegt, muss ich ehrlich mal sagen. Du hast irgendwie ein bisschen gelegt. Wie ist denn dein Buch, Alter? Keine Ahnung. Nee, zumindest ich lade das jetzt hoch, ne? Hast du einen Kanal, ne? Nein, leider nicht. Ja, das war der Liebessong an mich. Ich hoffe, du hast es mit Liebe gemacht. Hoffe ich auch, ja. Okay. Verabschiedest du dich jetzt noch? Verabschiedest du dich jetzt noch, oder nicht? Ja. Weil das widmest du ja mir, das helst du, ja, ja, das widmest du mir, ja, weißt du? Und das musst du ja dann auch verabschieden, weil du hast es begrüßt. Okay. Ähm, okay, Leute. Gebt dem Video einen Daumen nach oben. Und ich hoffe mal, dass wir die, ja, ich sag mal, 500.000 Daumen nach oben müssen wir erreichen. Gut, danke. Tschüss, Leute. Und viel Spaß. Tschüss.